Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Fall Guys. Ich wollt jetzt Fall Guys Folge sagen. Wir machen wieder mal in Tundra Lifetime, wo ich letztes Mal fast verkackt hätt und grad noch geschafft hab. Genau. Abdalada Folge 2. Oh, Hype, Hype. Hyper, Hyper. Hyper, Hyper, Kneiper, Kneiper. Los geht's. Bitte diesmal an vorderster Stelle. Oh, ich nicht. Oh, leck mir am Arsch. Oh, leck mir am Arsch. Ich bin mir noch nicht sicher, ob das gut ist. Oh Gott. Oh, ich bin mitten im Getümmel. Oh. Ich bin mitten drin in der Ballonballerei. Nein, ich nicht. Au. Au. Auf die Schnauze gekriegt. Ja! Perfekt. Ja, super. Hui! Mei, so schnell kannst du nicht durchlaufen, so schnell kriegst du dann auf die Schnauze. Das ist echt unfair. Warum? So weit hinten kannst du fast gar nicht. Mei. Bei die Boxhandschuhe. Nein! Nein! Ja. Hui. Hui, bin im Ziel. Ja. Ja, fast. Oh, schau her. Jawohl, jawohl! Easy. Easy Snack. Easy. Okay, das war jetzt nicht ohne. Hat mir jetzt nicht ohne. Nein, das war mied. Das war mied, ja. Hm? Ey, nix, ja, schon wieder komische Geräusche gemacht. Beste 50 Prozent, das ist ja schon mal nice. Na, schau her. Oh Gott. Rollweg. Okay. Lauf über rotierende Ringe. Ach du Scheiße. Okay. Ach du Scheiße. Ist da nicht auch gescheiter, man lässt ein bisschen Luft zwischen sich und dem Rest? Bin mir nicht sicher. Ja, dann lauf einmal voran. Warte, bin ich erster Reihe oder bin ich hinten? Okay, ich bin erster. Okay, na, dann muss ich schon laufen. Hey, hey! Nicht festhalten. Da wird nicht festgehalten. Nein, nein, nicht oben schubsen. Nicht oben! Oh, oh, oh. Oh, leck. Oh, leck, ich bin auch drauf. Oh, da ist er. Oh, ich bin auch drauf. Ich bin auch drauf. Ich bin auch drauf. Oh nein, jetzt hat mich der Hammer eingeschubst. Ich komm, ich komm noch. Das war jetzt ein Rettungsmanöver geworden. Aber nur fast. Wow. Wow. Ja, perfekt. Wow. Perfekt. Nein, nein. Ja, nein, nicht einfallen. Du dumm. Du dumm Sulei, du. Du dumm Sulei, du. Ach, leck mir doch am Arsch, jetzt fall ich schon wieder ein. Ah, ja, na, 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 na. Ich fall nur noch ein. Oh. Also der ist echt nicht ohne. Na, na, na. Ich komm nicht hin, ich komm nicht hin, ich komm nicht hin, ich komm. Nein! Ach, leck mich doch am Arsch. Boah, na, bleib halt oben! Warum kannst du dich nicht festhalten? Oh Mann, Alter! Das Spiel macht so dermaßen aggressiv. Komm, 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 komm. Oh! Geh weiter! Hi, Manni. Komm, komm, komm. Geh weiter, schaffen wir, schaffen wir, das schaffen wir, das schaffen wir. Wir sind die Besten auf der ganzen Welt. Wir sind die Besten auf der ganzen Welt. Wir sind die Besten auf der ganzen Welt. Ja. Besten auf der ganzen Welt. Er wird uns ein wenig motivieren. Es ist nur noch ein Platz frei. Ah! Geschafft. Geschafft? Aha, ich war der Letzte. Ich nicht. Blockparty! Voll Spaß. Wenn der mit der Folge fertig bin, bin ich durch. Dann bin ich fertig mit den Nerven. Das wird jetzt interessant. Das wird sehr interessant, ja. Ja. Ah! Nein! Jesus. Fuck! Alter. Und tschüss, Manni. Das is so. Gut. Dann zaubert's voll Leit. Meide die zuschnappenden Türen und renne zur Ziellinie. Na, scheiße. Okay. Das is jetzt genau wieder so ein Ding, wo ich mich sauber zu blöd stell. Ja, das is so weit is. Einfach laufen und springen und schwimmen. Ja, nein! Na, ich hab's net geschafft. Bin auch nicht drüber gekommen. Ja, was ist denn mit dir? Was ist denn mit dir? Ha, sag! Ja, da is Sau, so wirklich. Kannst du im Kopf nicht ausdenken. Ja, passt, ich bin durch. Nein! Ich glaub, ich hab's geschafft, ich glaub, ich schaff's, ich glaub, ich schaff's, ich glaub, ich schaff's nicht. Boah! Oh, du hast es geschafft! Ja! Nice! Oh, Leute. Hat der ein cooles Roboterkostüm, dem wo ich grad zuschau. Lego? So Lego-Hände? Schaut aber eigentlich so aus. Ja, ja, ja. Oh, das schaut schon cool aus, ja. Aber warte mal, ich hab noch etwas loszuwerden. Ich muss eigentlich noch etwas verzählen. Oh. Das war's schon. Ich mag's gar nicht wissen. Tundralauf. Den haben wir doch jetzt schon dreimal gehabt heut. Mein Gott, hey. Ist egal, jetzt kann ich den auswendig. Schauen wir, ob das positiv oder negativ ist. Positiv oder negativ? Dieser ist ja immer positiver. Immer einer dieser positiver Aspekte. Überwinde die frostigen Hindernisse und überlebe das Leben. Hintergerisse. Oh, ich bin erste Reihe wieder. Ah, ich bin kurz neben dir. Los geht's. Da ist ein Feuerwehrmann. Ich weiß aber ja nicht, ob ich die erste Reihe so toll find. Das ist mein Problem. Oh Gott. Weil laut erster Reihe bin ich jetzt fast Letzter geworden. Wirklich? Ja. Ui! Super, dann bist festgehalten. Es hat sicher nicht Arschlöcher, ernsthaft. Das ist korrekt. Die Leute, die wo festgehalten, dann bist festgehalten, dass du da ein wenig hängen bleibst, weißt du? Das regt mich jetzt schon ein bisschen auf. Schon? Super, dann wirst du geschubst, dass du nicht, das regt mir so auf. Nein! Nein! Ui, da! Jemand, der geht in die andere Richtung. Blutsack! Komm nicht über! Ja, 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 hab's geschafft. Ich hau dort noch. Ich schaff's nicht. Scheiße! Ja, nicht. Ach so, auch nicht? Nein. Okay. Ich war am letzten Hindernis. Ich hätt nur noch einen schubsen müssen. Die war davor. Also ein Hüpserli davor. Ja, Türenlauf machen wir. Durchbrich Türen und renne zur Ziellinie. Einige sind echt. Ziellinie, ja, ja. Es war keiner aufgefallen, hättest du nicht gesagt. Ja, der Tati. Der Tati war's aufgefallen. Tati Tesa. Nein! Ja, genau das genommen, das wo nicht geht. Alter, geht's zu da? Ja, super. Super, da bin ich geschubst. Ich bin ganz hinten. Das regt mich so auf. Also ich bin einer von de Letzten, ich möcht's nur gesagt haben. Ich bin hinter dir. Wirklich? Ja, sicher. Alter, ich komm net durch. Ah, er hat's geschafft. Ja, kannst vergessen. Boah, ich weiß net. Ich bin mitten im Getümmel. Boah, ich bin durch. Nein, ah, bei dir fehlt aber net viel. Nein. 45. war ich geworden. Ja. So ist es manchmal. Ja, ich spiel wieder weiter. Du musst jetzt schon en gewissen Skill haben, dass du weißt, was du tust. Aber der Rest ist alles nur Glück. Ja. Oh, schau hin, da freut sich der Manni. Ja, da freu ich mich wirklich, weil das kann ich. Oh, Füße juckt. Oh, Füße juckt. So. Was du bei für Probleme hast. Ja, schau. Du net? Eins, go! Oh Manni! Da nimmt er die erste Hürde. Er läuft auf die zweite zu. Wird es ihn noch packen? Wird er nicht, wird er nicht. Er kommt nicht durch, kommt nicht durch, kommt nicht durch. Fehleinschätzung von Manuel. Hier rennt er durch. Weiter. In der Traube. Die Messen sind vor ihm. Da geht die Türe runter, geht die Türe runter. Er wartet auf die zweite, er wartet auf die zweite. Da ist er vorbei, da ist er vorbei. Die dritten kommen, die dritten gehen runter, die gehen wieder hoch. Er kommt da drüber. Was ist das für ein Jump? Oh mein Gott! Meine Damen und Herren, was wir hier sehen, ist ganz großer Sport. Er nimmt die rechte Seite und wieder die Hürde. Oh mein Gott, meine Damen und Herren, sehen Sie, sehen Sie, was hier passiert. Ist das der Weltrekordversuch? Er springt durch, er springt durch, er kann ein Letzter werden. Ist das, ist das, ist das? Der Bagger. Und da ist er drin, da ist drin, Tor! Oh Gott. Ah, das war jetzt sehr motivierend von dir, muss ich schon sagen. Das war so richtig Stadion-like. Ja, gell? Ja, aber voll. In dem Spiel, wenn man ausscheidet, ist man eigentlich doof. Aber ich bin doof. Merkt euch die Worte. Wurscht. Wart einmal, ich kann mit dir mitspielen. Ich kann dir aber Tipps geben. Super, da kommen Dinger von oben, aber. Bleib stehen. Ich versuch's. Hab dich auch noch am fest. Zu zweit schubsen sie eigentlich schon nicht, oder? Kirsche, Banane, Kirsche. Kirsche, Banane, Orange, Melone. Kirsche, Banane, Orange. Kirsche, Banane, Orange, Melone. Kirsche, Banane, Orange. Kirsche, Banane, Orange. Kirsche, Banane, Orange. Genau da. Hab dich einfach fest. Oh. Boah. Gut ausgeschaut. Banane, Orange, Banane, Traube. Banane, Orange, Banane, Banane, Orange, Traube, Melone. Banane, Orange, Traube, Melone. Banane, Orange, Traube. Banane, Orange, Traube, Melone. Banane, Orange, Traube. Wo war denn Kirsche? Omat. Genau da. Oh, der kämpft, dass er oben bleiben kann. Oh. Passt, geschafft. Ah, grad Kirsche hab ich mir net gemerkt. Ich hab net gewusst, dass es Kirsche auch noch gibt. Ich hab nur gewusst, dass es weiter vorne ist. Ich hab nur gewusst, dass die Leute dort sind. Es tut. Ah, schon wieder so ein Run von mir. Basketball. Erziele Punkte, indem ihr Bälle in den gegnerischen Körben befördert. Oh Gott. Voll Spaß, Alter. Oh Gott. Entweder du hast ein gutes Team oder nicht. Ja, weil selber kann ich's nicht. Ah, nein, man muss noch mit RT hinter, beziehungsweise L2. Bei dir. Das ist mir schon bewusst. Dann musst du ihn einschmeißen. Oh. Oh, leck. Jawohl, Manni. Nein! Oh, jetzt haben sie den weggehauen. Das war aber nicht nice. Genau. Ab der Lader. Jetzt holt mir der eigene. Super, da holen die deine eigenen Teammates auf. Na super. Jetzt auch holen wird nix. Geh her da! Okay, ich nehm einfach einen normalen. Super, der wirft nur daneben. Goal! Goal, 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 Goal! Da geht noch ebbs, da geht noch ebbs, da is noch Güdern irgendwo. Ah, is wieder eng, is wieder verflucht eng. Nein! 13:13 steht's, 13:13 steht's. 17:13. 17:13, na super. 14:13. 5, 4, 3, 2, 1, 19:15, das schaut scheiße aus. Ja! Was, ja? Scheiße, ich war blau! Genau. Alter, und ich bin aa blau, deswegen, ich bin aa blau, deswegen wünsch ich enk jetzt schöne Restwoche. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoff, es hat genauso unterhalten wie mir. Oh Gott, ich hoff für die Gelben, also ich hoff, ich bin gelb, obwohl ich die Gelben aufhalten muss. Oh Gott. Ich bin doof. Lasst mich einfach mal in Ruhe. Und ansonsten sehen wir uns zur nächsten Folge von Fall Guys. Habt euch lieb, lasst Liebe auf dem Kanal da und ansonsten sehen wir uns demnächst wieder. Jupp. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.